Ich bin Patrick und ihr hört es wahrscheinlich nicht, aber ich bin gar nicht von hier. Ich komme aus Amsterdam und ich bin ein typischer Holländer. Ich habe den 20-teiligen Kurse gemacht, Deutsch, warum nicht? Die Erde erwärmt sich, der Meeresspiegel steigt und Holland liegt wirklich tief. Man fragt oft, warum die Holländer so lang sind. Ich glaube, weil unsere Körper sich bereits nach oben entwickeln. Da kommt ein Tag, wo 17 Millionen orangene Klimaflüchtlinge mit dem Wohnwagen auf den linken Spur nach Deutschland fahren. Und die Frage ist heute Abend, schaffen wir das? Dort kann man deine Postleitzahl eingeben und bei mir zu Hause wurde geschrieben, Ja, du überflutest bis zu 5 Meter. Du hast eine Chance von weniger als 1 Prozent, dass dir das in deines Lebens zustößt. Zum Glück. Aber da unterstand, das kann auch morgen sein. Deswegen bin ich heute Abend hier. Sind da noch Häuser frei in Sauerland? Wer weiß das? In Holland, alle wichtigen Wörter fangen an mit G. Also, gezellig, gadverdamme. Und auch uns wird für sechs geschlachtsgemeenschap. Weil ihr jeden Sommer in Domburg Alle stränden annektiert, ja? Um dort luchten zu graben. Deswegen liegen die Niederlanden noch tiefer unter dem Meeresspiegel. Ich fühl grenzeloos vertrouwen, grenzeloos vertrouwen, grenzeloos vertrouwen bei jou. Alle stränden, grenzeloos vertrouwen, grenzeloos vertrouwen bei jou.